Der Spanienbesuch von Israels Präsident Reuven Rivlin wird vor allem deshalb mit Spannung verfolgt, weil sich Israel offiziell nicht gegen die Unabhängigkeit von Katalonien aussprechen wollte. Bei einem Dinner in Madrid versicherte Rivlin aber, der König von Spanien sei für Israel das Symbol der Einheit. Wir hoffen und beten, dass der Konflikt friedlich beigelegt wird, sagte der israelische Präsident. Er versprach auch, sich für die Sprache Ladino einzusetzen.